Kamineinsätze aus dem Haus Brunner vereinen Technik und Design, Qualität, Funktionalität und Werthaltigkeit. Brunner steht für Innovation, gerade in den Details. Zu Recht trägt das System der Scheibenführung die Bezeichnung Easy Lift. Die Kamineinsätze sind mit einer Mechanik wie aus der Aufzugstechnik ausgestattet, mit Edelstahlführungen und kugelgelagerten Laufrollen. Temperaturbeständig und stabil. So leicht und elegant, wie sich der Kamin öffnen lässt, so sicher verschließt er auch wieder den Brennraum. Eine Silikat-Sonderschnur mit einem getemperten Federkern, eingebettet in einem verwindungsfreien Rahmenprofil, garantiert die Dichtigkeit des Feuerraums und damit eine saubere Verbrennung auch über viele Jahre. Will die Scheibe dennoch einmal gereinigt werden, genügt ein Fingerdruck auf das Metallschloss. Mit einem Klick klappt die Scheibe heraus und rastet von selbst aus. Mit einem Klack ist der Verschluss wieder in der Grundposition. Das ist Brunner. Bis ins Detail durchdachte Technik und gediegene Verarbeitung. Brunner, einfach gut.